Hey, grüßt euch. In dieser Folge werden die allerletzten Schweißarbeiten erledigt. Und zwar hier diese, die ich bereits letztes Mal angefangen habe aufzutrennen, die Stellen. Da waren ja komplette Durchrostungen vorhanden. Hier drunter ist auch Rost, aber das ist nicht durchrostet. Das bedeutet, dass ich da mit dem Schweißpunktbohrer die Schweißpunkte aufbohren werde, das Ganze abtrennen werde, dann den Rost entfernen werde. Hier diese Stelle werde ich vielleicht noch ein bisschen verschönern und verbessern. Die ist jetzt nicht so wichtig, aber ein bisschen will ich das irgendwie schöner haben. Hier hinten natürlich, hier diese Stelle, dieses Riesenloch natürlich erledigen. Und dann haben wir natürlich noch hier diese Stelle, wo die zwei Bleche fehlen und an der anderen Seite auch. Und dann sind auch alle Bleche eigentlich dran geschweißt, würde ich sagen. Ich sag mal so, wir fangen jetzt einfach mal an. Let's go! Nicht, dass ihr denkt, dass ich da einfach sinnlos die Schweißpunkte aufgebohrt habe. Nein, dazwischen ist auch Rost, den ich so entfernen kann. Weil, wenn das jetzt nicht auseinandergedrückt wird, dann bekomme ich den einfach nicht raus. Und jetzt, wenn ich dazwischen den Meißel dazwischen hau, dann platzt das direkt raus und dann kommen so richtige, Nuggets hier raus. Ne? Hier und hier seht ihr die. Die fliegen dann automatisch raus. Habe ich da auch schon gemacht. Funktioniert ziemlich gut, mache ich jetzt weiter. Ich mache jetzt hier Overtrol in die Zwischenräume, wo vorher der Rost war. Also hier zwischen die Verstärkungsbleche und den Unterboden, weil dadurch wird der Rost da, also ich bekomme den Rost nicht 100% weg und dann wird dort der Rost soweit konserviert, versiegelt und dann rostet das in Zukunft auch nicht mehr. Und genau das wollen wir ja. Von daher Overtrol.
Ich muss jetzt eigentlich nur noch hier so 2 kleine Bleche für anfertigen, für hier die Stelle und für hier diese Stelle einmal. Dann wäre der Unterboden soweit eigentlich fertig. Aber ich habe mir irgendwann mal gedacht, als ich da unterm Auto lag und diesen ganzen Drecksbitumen da entfernt habe, habe ich mir gedacht, Moment mal, das wackelt hier ja schon ganz schön und das ist ein riesiges, frei hängendes Stück Blech. Und da dachte ich mir, hör mal, da kannst du doch hier so eine Verstärkung einschweißen. Und deshalb habe ich mir dann ein U-Profil geholt. Und das werde ich da dran schweißen. Eigentlich wollte ich hier diese Kanten, 5 mm umkanten um 90 Grad, um das dann da zu befestigen, schön anzuschweißen. Aber das bekomme ich einfach nicht gekantet, weil das einfach so nicht in die Kantbank passt. Deshalb werde ich es höchstwahrscheinlich stumpf draufschweißen. Ich habe dann auch irgendwann gesehen, dass die W463er auch hier nochmal Verstärkungen haben. Hier an der Stelle und hier an der Stelle. Und im Endeffekt ist ein W463 nur ein ausgereifter W460 sozusagen. Ne? Also zumindest was das eine oder andere angeht. Da gehen übrigens auch hier diese Träger, die hier von hinten, von der Rückleuchte, also von den hinteren Aufnahmepunkten hier komplett entlang gehen die ganze Zeit, hören hier einfach auf. Und hier ist nichts mehr. Deshalb mache ich hier vielleicht auch was dran. Werden wir gleich sehen, ob ich mich dazu entscheide oder nicht. Lasst euch einfach überraschen, ich fange an. weil das Ganze jetzt hier so gut funktioniert hat mit der Verstärkung. Also das bringt wirklich was, ja, das ist ordentlich stabil und so weiter. Das sieht so ganz gut aus. Mache ich jetzt hier auch nochmal eine Verstärkung drunter bei der Beifahrerseite und bei der Fahrerseite, damit das Ganze auch nochmal stabiler ist, wie beim W463 dann. Ich habe jetzt hier so eine Stange mir schon mal gebaut. Ein bisschen unspektakulär, wenn ich das filmen würde, deshalb habe ich das einfach jetzt ohne Kamera gebaut. Ich bereite jetzt hier das Ganze soweit vor, dass ich das einschweißen kann, und dann ist das hier auch nochmal ordentlich stabil. Das gleiche da unten, und dann mal gucken, ob ich hier noch was einbaue oder nicht. Mal sehen.
Alles klar, ich muss jetzt leider Feierabend machen, damit das Video noch halbwegs pünktlich fertig wird. Vielleicht wird es sogar noch pünktlich fertig. Das gleiche, was ich hier an der, was ist das, die Beifahrerseite gemacht habe, das mache ich natürlich auch hier unten an der Fahrerseite. Und eventuell mache ich hier noch eine Verstärkung rein. Da bin ich mir aber noch gar nicht so sicher. Ja, das Ganze verstärkt natürlich hier alles Mögliche, ne? Also ich bin ziemlich zufrieden auch hier mit dieser Verstärkung. Und hier diese Revisionsklappe hier habe ich ja erneuert mit 2 mm Stahlblech. Normalerweise ist das aus 0,8 oder 1 mm Stahlblech mit so einer komischen Bördelkante, aber das konnte ich so nicht nachstellen. Von daher habe ich einfach 2 mm Material genommen. Das hält so ziemlich gut. Das Ganze ist schön stabil. Dann habe ich ja hier noch dieses Verstärkungsblech reingeschweißt. Das passt auch soweit. Und wow, Moment, drehen wir mal das Ganze um. Ich habe jetzt hier das Ding geölt, das geht jetzt relativ leicht. Hier dieses Blech habe ich auch noch getauscht, habt ihr ja gesehen. Und ich würde sagen, das reicht für diese Woche. Nächste Woche mache ich dann halt, wie schon gesagt, ja, die Fahrerseite. Die Fahrerseite, die Strebe von der Fahrerseite mache ich und dann bereite ich den Unterboden so weit vor, dass der Unterboden grundiert werden kann. Und außerdem wünsche ich noch allen Müttern einen wunderschönen restlichen Muttertag. Der allerbesten Mutter von allen, nämlich meiner, wünsche ich natürlich auch nochmal hiermit ja, einen schönen Muttertag, Restmuttertag. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal und haut rein.